die schnarchende Socke. Hier wohnt die Familie Socke. Ich, Mrs. Socke, habe so die Nase voll. Jede Nacht das Gleiche, jede Nacht das Gleiche. Mr. Socke schnarcht und zwar so laut, dass selbst der Nachbar es hört. Ich habe alles ausprobiert, sogar eine Wäscheklammer auf seiner schnarchenden Sockennase geklemmt. Aber die Klammer hielt nicht stand. Er schnarchte los. Und die Klammer flog im hohen Bogen von seiner Sockennase davon. Nun liege ich neben ihm und wieder muss ich sein Geschnache ertragen. Es rattert, raspelt, sägt. Ich rüttel und schüttel ihn. Hör auf, hör auf! Ich brauche meinen Schönheitsschlaf. Hör auf! Er drehte sich um. Es dauerte nicht lange und er fing immer wieder zu schnarchen an. Eines Tages überlegte ich, so kann es nicht mehr weitergehen. Es muss was geschehen. Die Socke muss aufhören. Aber was? Du, Mr. Socke, ich habe dich lieb. Aber du musst mit mir zusammen überlegen, wie wir unsere nächtliche Ruhe wiederherstellen. Pappelapapp, was redest du, Weib? Ich habe keine Probleme. Ich schlafe gut. Ja, du schon. Aber was ist mit mir? Was ist mit den Nachbarn? Was gehen mir die Nachbarn an? Ich muss auch so viel hören. Was musst du schon hören? Naja, wenn die Nachbarn ihre Liebessockengeschichten spielen. Du bist so lustig. Das ist das Natürlichste auf der ganzen Welt. Und nur von kurzer Dauer, ab und wann. Aber dein Geschnarre, das müssen die Nachbarn jede Nacht ertragen. So wie ich auch. Ach, was redest du? So schlimm ist es nicht. Aber mit dem Gespiele, ich kann nicht schlafen. Es beunruhigt mich. Als wenn es dich was beunruhigen kann. Du bist nur neidisch. Nur neidisch, weil du außer Schnarchen nichts mehr kannst. Komm her, Weib. Ich zeig dir es. Was geschah? Mr. Socke schlief in den Armen Mrs. Socke ein und schnarchte los. Jetzt reicht es! Es reicht! Genug ist genug! Wütend nahm sie ihr Bettzeug und suchte sich einen anderen Schlafplatz. Sie seufzte. Jetzt fühle ich mich wohl. Endlich Ruhe. Oh nein, es geht wieder los. Schnarch, schnarch, eure Socke.